Was? Dreckig! Was? Fragmente soll ich da sein? Na ja, des wern mer ja noch erleben, des wern mer ja noch erleben. Anwesenheitslisten! Max Bosswitsch Kulmer! Ja, bin da. Und, wo ist dein Instrument? Des hab ich im Garten eingegraben. Im Garten eingegraben hat er's, ja? Und wieso des? Ja, ich will zwei haben. Geht des so aa? Meinst, dass zwei Basserler außerwachsen aus einem? Na ja, mir werden's ja noch erleben, ne? Der Nächste, Sepp de Harmonie, Steirische Pink, Wanzenpress-Performerin. Da wohl. Wo ist dein Instrument? Owigeflogen, aber geht eh so aa. Ja, owigeflogen, mir werden's ja noch erleben, ne? Passt, Nächste. Franz de Lederhosen! Franz de Lederhosen! Jawohl! Und, wo ist dein Instrument? Ich hab net gewusst, dass heit Konzer is, deswegen hab ich's der Mama zum Putzen gegeben. Aber geht des so aa? Hat des der Mutti zum Putzen gegeben? Ja, na ja, mir werden's ja noch erleben, ne? Passt, gut, Nächste! Gruber! Ach so, ich soll ausrichten, dass er sein Instrument noch putzen muss, gell? Dass mer heit ordentlich was zugleich schauen. Ist euch aufgefallen, dass der Mensch gar net da ist? Das gibt's ja gar net! Ja, aber es geht ja so aa. Nächste! Mario! Hier! Und, wo ist dein Instrument? Eingesteckt, immer dabei. Hey! Bravo! Bissl wieder, bissl wieder, Bravo! Bravo!